Mit dem Ende des letzten Jahres vorgestellten BYD Huan Plus startet BYD Auto in das bereits hart umkämpfte Segment der elektrischen Mittelklasse-SUVs in China. Doch auch der Huan Plus soll nach Europa kommen. Alles, was man über die elektrische Kampfansage wissen muss, seht ihr jetzt hier auf Project Drive. Bisher war man mit dem BYD Huan Pro in der Kompaktklasse und dem BYD Tang in der Klasse der bulligen 5-Meter-SUVs vertreten und setzt sich nun in die direkte Konkurrenz zu den durchaus erfolgreichen Elektro-SUVs von XPeng, WM Motors oder Leapmotor. Das Besondere, der BYD Huan Plus oder auch Atto 3 in zum Beispiel Australien genannt, basiert auf der neuen Elektroauto-Plattform von BYD Auto mit 800 Volt Systemspannung und ist zudem neben dem BYD Dolphin das zweite Serienfahrzeug bei BYD Auto, das mit der neuen Blade-Batterietechnologie ausgeliefert wird. Aufhorchen lässt BYD Auto zudem mit dem Huan Plus als erste globale Fahrzeugeinführung. Seit März ist das Mittelklasse-SUV bereits in Australien, Neuseeland und Singapur bestellbar und es fällt auf, dass dort der BYD Huan Plus direkt mit CCS-Anschluss anstatt mit dem in China üblichen GBT-Ladeadapter ausgeliefert wird. Das lässt darauf schließen, dass BYD Auto mit dem Huan Plus auch zügig in 2022 in Europa an den Start gehen wird und hier vermutlich wieder als Initialmarkt dann Norwegen auswählen wird. Dort ist ja seit dem 4. Quartal 2021 mit dem BYD Tang das erste Serienfahrzeug von BYD Auto in Europa erhältlich. Der BYD Huan Plus verkörpert die neueste Designsprache des Unternehmens namens Dragonface 3.0. Aber es lässt sich auch nicht leugnen, dass er wie ein typischer chinesischer SUV aussieht. Zu den Design-Highlights gehören die Crossover-Karosserie mit Elementen wie einer abfallenden Motorhaube und einer abfallenden Dachlinie, die Dragon Crystal LED-Scheinwerfer, C-förmige, aggressive vordere Stoßfängerecken und eine Rückleuchte in voller Breite. Allerdings fällt das Motiv der C-Säule besonders ins Auge, das an die Rautenfolie in Wabenoptik des VW ID.3 erinnert. Der Huan Plus folgt einem neuen Rhythm-Thema für den Innenraum und wir beobachten den musikalischen Einfluss in der kurvigen Form des Armaturenbretts und den runden Elementen an den Türen. Das Armaturenbrett scheint nahtlos mit den Türverkleidungen zu verschmelzen, um einen Single-Panel-Effekt zu erzielen. Die roten Seiten im unteren Teil der Türverkleidungen verstärken das Gefühl, sich in der Nähe von Musikinstrumenten zu befinden. Das Digital Cluster ist eine kompakte Einheit, die an den VW ID.4 erinnert. Neben dem stämmigen Gangwahlschalter mit kapselförmiger Oberseite haben die vorderen, mittleren und hinteren AC-Öffnungen ein vom Flugzeug inspiriertes Design. Es gibt auch viele silberne Einsätze an den Innenelementen. Einen neuen Weg geht BYD Auto auch bei den Ausstattungsvarianten. Man verfolgt zwischenzeitlich ähnlich wie bei Tesla den Weg von weniger ist mehr. So ist eine Aufpreisliste faktisch nicht vorhanden. Das 15,6 Zoll Touchscreen-Infotainment-System ist Standard, genau wie das 7 Zoll Fahrerdisplay und eine komplette Audioausstattung mit Subwoofer. Es gibt nur 3 Farbvarianten: Weiß, Blau-Metallic und Grau-Metallic. Und wer es etwas komfortabler wünscht, kann die Premium-Version mit Volllederausstattung anstatt Kunstleder für umgerechnet rund 1.500 € Aufpreis wählen. Der BYD Huan Plus ist 4,45 Meter lang, 1,87 Meter breit und 1,61 Meter hoch. Leer wiegt er 1690 Kilogramm. Die Leistung beträgt 150 kW oder 204 PS bei 310 Newtonmeter. Damit schafft das Auto den Sprint von 0 auf 100 in 7,3 Sekunden. Die Höchstgeschwindigkeit wird mit 175 km/h angegeben. So gibt es den BYD Huan Plus dann auch ähnlich den Tesla-Modellen in einer Standard Range und einer Extended Range Variante. Die Standard Range Variante besitzt 50 Kilowattstunden mit einer maximalen Reichweite von rund 330 Kilometern nach WLTP und die Extended Range Variante ist mit einem 60 Kilowattstunden Akku ausgestattet und soll damit etwa 100 Kilometer mehr Reichweite anbieten. In beiden Varianten ist standardmäßig eine Wärmepumpe verbaut und der Elektromotor treibt ausschließlich die Hinterräder an. So wie im Tang EV, dem Han EV und dem Seal kommt auch die neue Blade-Batterietechnologie im Huan Plus zum Einsatz. Dahinter verbirgt sich eigentlich ein LFP-Akku wie von CATL bekannt, allerdings mit einem höheren Sicherheitsstandard, was die Brandgefahr angeht, mehr Energiedichte und zudem der wohl sehr günstig bei deutlich geringerer Baugröße produziert werden kann.
BYD Auto spricht hier von einer Energiedichte von 140 Wattstunden pro Kilogramm, was im Vergleich zu denen im Tesla Model 3 verbauten CATL-LFP-Batterien einen Vorteil bei der Energiedichte von etwas mehr als 10% bedeutet. Hinzu kommt, dass BYD Auto den Huan Plus in der Basisversion nur mit einem 50 Kilowattstunden anbietet, also bereits hier schon die Absicht eines Kampfpreises deutlich signalisiert. Die Ladegeschwindigkeit beträgt AC 11 kW und DC 150 kW. So lädt man den Huan Plus in 30 Minuten von 30 auf 80%. Am AC-Lader dauert das 6 Stunden. Der Durchschnittsverbrauch liegt bei 11,8 Kilowattstunden auf 100 Kilometer, auch nach NEFZ. In China ist der BYD Huan Plus in der Basisversion bereits ab umgerechnet rund 19.500 € zu haben. Damit reiht sich BYD Auto direkt unter das Preisgefüge der Konkurrenz von XPeng mit dem G3, dem WM Motors EX5 oder dem Leapmotor C11 ein, die allesamt etwas teurer sind. Die Preisgestaltung in Australien lässt auf jeden Fall auch außerhalb des Kernmarktes China auf Kampfpreise schließen. So ist die Basisversion in Australien bereits für umgerechnet rund 29.000 € erhältlich. Dass der BYD Huan Plus ein Erfolgsmodell werden könnte, zeigt schon ein Blick in die Auftragsbücher. Seit dem Start der Pre-Order im Januar 2022 hat BYD Auto für den Huan Plus bereits mehr als 20.000 Bestellungen erhalten. Die Auslieferungen in China sind schon gestartet, ab dem 3. Quartal sollen dann Australien, Neuseeland und Singapur folgen und man kann davon ausgehen, dass der BYD Huan Plus eventuell ab dem 4. Quartal 2022 dann erstmals in Europa und hier vermutlich in Norwegen bestellbar sein wird. Zu einem Start in Deutschland hält sich BYD Auto weiterhin bedeckt. Es gibt bisher keinerlei Hinweise, zum Beispiel durch Beantragung zur Aufnahme in die Förderliste der BAFA. Insofern werden sich interessierte BYD-Käufer in Deutschland leider wohl weiterhin gedulden müssen. Wie gefällt euch der BYD Huan Plus bzw. der Atto 3? Sagt mir das gerne in den Kommentaren. Wenn euch meine Videos gefallen, lasst ein Abo und einen Daumen nach oben da. Schaut auch auf meinem Instagram-Kanal vorbei, den Link dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ciao.